Als Autokäufer möchte man doch insgeheim immer die eierlegende Wollmilchsau in der Garage stehen haben. Platz soll er haben, am besten mit Allrad, außerdem soll er zuverlässig sein und am besten bloß nicht auffällig. Wer genau dieses Fahrbedürfnis stillen möchte, schlägt früher oder später beim Skoda-Händler auf. Denn Skoda hat dem neuen Octavia, wie schon den Vorgängern, einen Allradantrieb spendiert. Er ist ein Tiefstapler, Understatement, ins Blech gebügelt und von 4x4 keine Spur. Zumindest, wenn es um die Optik geht. Keine wilden Plastikanbauten und kein übertrieben in die Höhe geschraubtes Fahrwerk. Das weiß zu gefallen. Ein Logo am Heck ist alles, was ihn verrät. Es besagt, dass in diesem Kombi das Haltex 5 System am Werken ist. Im Alltag ein Fronttriebler, doch wenn die vorderen Gummis um Traktion wimmern, geht im Notfall bis zu 100% der Antriebskraft auf die Hinterachse. Das Ganze geschieht unmerkbar und innerhalb von wenigen Millisekunden. Der größte Unterschied zum Vorgänger ist, dass das Haltex 5 System abgespeckt hat und nun 1,4 Kilo weniger wiegt. Die übrigen Talente des Octavia bleiben vom 4x4-Antrieb unbeeindruckt, wie zum Beispiel der riesige Kofferraum. Hier kann man sich mit Ladegut austoben, das sonst erst in der nächsthöheren Fahrzeugklasse Platz findet. 1740 Liter Stauraum bei umgelegter Heckbank sind schon eine deftige Einladung ans heitere Befüllen. Bei den Motoren hat man die Qual der Wahl. Der Motorraum des 4x4 kann mit jeder Menge Diesel- und Benzinaggregaten befüllt werden. Los geht's bei einem 1,6 Liter Diesel mit 105 PS und am anderen Ende der Leistungsskala lauert ein 1,8 Liter Benziner mit 180 PS. Wir empfehlen die goldene Mitte, 150 Diesel PS aus 2 Liter Hubraum. Hier gibt es genügend Laufruhe für die Autobahn und ausreichend Drehmoment für den Allradantrieb. Unser Fazit zum Skoda Octavia 4x4. Er ist groß, kommt üppig ausgestattet, hat Allrad und gefällt, ohne Neid beim Nachbarn zu schüren. Skoda hat uns also so kurz vor Weihnachten tatsächlich eine eierlegende Wollmilchsau beschert.